Es ist gar nicht lange her, da lag ich mit ziemlichen Rückenschmerzen im Bett und musste an ein Kleid denken, das ich viel getragen habe. Ich habe ein Bild davon gemalt. Dann fiel mir ein anderes Kleid ein. Ich beschloss, alle meine Kleider zu zeichnen, um sie in Bedenken zu behalten. Und als ich fertig war, dachte ich, diese Kleider erzählen eine Geschichte. Der Broadway-Erfolg endlich in Berlin. Von den Autorinnen von Harry & Sally und Schlaflos in Seattle. Liebe, Leid und alle meine Kleider. Du bist ein grässliches, undankbares Mädchen. Mir gefällt dir überhaupt nichts. Sag schön, ich kaufe dir nie wieder etwas. Machst du nicht. Gail Tafts, Sabine Kark, Petra Nadolny, Susanne Petzold, Konstanze Behrens, Cynthia Buchheim, Katharina Bertus, Alexandra Marinescu. Ein Stück für Frauen, die Kleider lieben, und für Männer, die Frauen lieben, die Kleider lieben. Das Licht hier drin ist furchtbar. Verzerrt diese Spiegel? Das passt nicht. Ich kann nichts ohne Ärmel tragen. Ich kann nichts mit tiefem Dekolleté tragen. Meine Arme. Was ist denn bloß mit meinen Armen los? Wenn Ellenbogen nach vorne zeigen würden, würde ich mich umbricken. Mein Hintern ist schlafen. Ist mein Hintern schlafen? Oh Gott, mein Hintern ist schlafen. Sehe ich darin fett aus? Sag mir die Wahrheit. Ich kann mich nicht entscheiden. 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 Kiss me, kiss me, I'll be the man. Hallo, nicht vergessen. Ab 5. Oktober im Primetime Theater. Liebe, Leid und alle meine Kleider. Zwei, drei, vier. Nein, los. Zwei, drei, vier, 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 Vielen Dank.